Ganz früher, nach der Einzeit, haben die Pfahlbauer am Zürichsee gewohnt. Etwa da, wo heute das Opernhaus steht. In Zürich haben auch die Römer gewohnt. Da hat die Stadt aber Naturicum geheissen. Und sie war eine Zollstation. Zürich hat eine tolle Geschichte. Zürich hat ein grosses Gewicht. Zürich lässt sich's gut sein. Alle sind gern dabei. Der Lindenhof auf einem kleinen Hügel ist das römische Herz von der Stadt gsi. Ein Grabstein hat uns den latinischen Namen von Zürich verraten. Turicum! Im Mittelalter ist die Stadt gewachsen und 1351 der Eidgenossen beitreten. Macht und Reichtum haben zugenommen und damit auch Missbrauch von der Macht und einem schlechten Lebenswandel. Zürich hat eine tolle Geschichte. Zürich hat ein grosses Gewicht. Zürich lässt sich's gut sein. Alle sind gern dabei. Kein Wunder, hat der Reformator Zwingli harte Massnahmen durchgeführt. Noch heute hat Zürich den Ruf, eine humorlose, verpisterte Stadt zu sein. Schlaue Leute haben Zürich in ganz Europa bekannt gemacht. Zum Beispiel der Lavater mit seiner Lehre von der Physiognomie. Oder der Kliok, wo als Pur sehr naturnah unterwegs war. Zürich hat eine tolle Geschichte. Zürich hat ein grosses Gewicht. Zürich lässt sich's gut sein. Alle sind gern dabei. In der industriellen Revolution ist Zürich so richtig durchgestartet. Männer wie der Alfred Escher sind wichtig gsi. Er hat die eidgenössisch, technisch Hochschule ins Leben gerufen, der Gotthardtunnel baut und die schweizerische Kreditanstalt gegründet. Heute gilt Zürich als eine schöne, interessante, reiche und bei Einheimischen und Angezügelten beliebte Stadt. Logisch ist Zürich extrem international. Zürich hat eine tolle Geschichte. Zürich hat ein grosses Gewicht. Zürich lässt sich's gut sein. Alle sind gern dabei. Du